Un damit ja theoretisch wieder mei Dinger wut sin, gell? Mei Stroß. Jetzt hängt die Sau do driwwer. Grad die Frage. Wie mach ich das? Nemm ich das Labs her oder nemm ich den Block her? Net, dass der net ausgeht. Im Grunde is wurscht, oder? Optisch schauen die gleich aus. Aber von dem Unterschied, gell? Weil theoretisch kann ma do Treppen eina. War der Plan. Do Treppchen, denn do drinne will ich noch en Garten mache. Deswegen is es hohl. Der Dreck. Wobei, den Dreck brauch ich drum, gell? Ich glaab, do tu ich vielleicht net rum. Ich glaab, das muss eh weg. So, mein Meister. Was sagt, wenn ich den Bagger hernemm? Ich mein, das Hugerl do. Der braucht keinen Schwanz, oder? Und weg war er. Pass auf, Mann, mein Plan is, mal ausprobieren. Du, so mal, der Tag bricht überhaupt noch einer. Das is 20, gell? Und es muss dann drumherum gehen. Um die Statue. Wie gesagt, der Stoppplatz. Und dann müsste theoretisch dann wieder do die Straß kommen. Net das? Und mit der Straß natürlich die Slabs. Dann kennt ich schon mal aus. Aber ich will ein bissel breiter. 5 broat. Und dann wieder Treppchen. Ja gut, das braucht die Griss. So geht's für mein Vorhaben nicht aus. Und den Platz kann ich dann noch gestalten, gell? Mit Baum und so weiter. Ich sag, das passt. Und da 20. Der hat die Kacke da, muss raus, gell? Da muss der rupfen und krumm, mit dem schon. Alter, da kommt eine Höhle daher. Der Bedrock. Ich glaub, der geht mir nicht aus. Und Truffel, da schaut's um, gell? Das Leichte. Wer nicht mitarbeitet, wird erschlagen. So läuft die Sach. Oh, Scheiße. Ich hab eine große Dimension. Eine große Dimension mit Haufen Steiner. Aber die Erde, die brauch ich, damit ich drum wieder aufhören kann. Okay, Buam. Mit den rausgegraben. Denn ich sag mal, wir sollten dann eine Pause einlegen. Das wird das noch wegbuddeln, drum ein bissel da bauen und dann pausieren. Und dann haben wir einiges geschafft. Das bedeutet, das nächste Mal werde ich dann Da mei'n Platz weiter ausgrabben un drobauen. Wart emol, wie weit geht denn do mol? 20 bis doher. Bedeutet, do muss ich ausgrabben. Wie en Berserker. So, do mit so, un do wird's richtig grädlich. Wie schaut do aus? Wirkt's enorm? Schon, oder? Oh Gott, do derf ich grabben wie en Dammischer. Alter, 20 bis doher. Un dann muss ich, welche Richtung? Do, oder? Do komm ich do widder raus. Ja gut, do muss ich um. Weil do geht's aa widder 20 hinter. Awwer bumm, mir fahre widder weiter rum. Un dann widder zurück zur Disco. E bissel drobauen. Den Dreck hab ich jetzt nur. Ja, Kisten. Brauchst Blemme. Wenn ich blöd sit. Was war denn hier vonnöten? Ja gut, drauf gschissen. Ja, Mann, do in mei Farm geh. Un do hinten fangt die Stadt an, wenn's weitergeht. Ja, pass auf, Mann. Mein Bauvorhaben für des nächste Mal. Do drunten des ausheben. Für en kleinen See. Un des Wasser loss ich dann do laufe. Awwer do vorne muss ich drobauen. So, wie schaut's denn aus? Es müsst e bissel natürlich wirken, gell? Moment, Buam. Ein Schnapsal. Bienchen, schleich di mol. Vor lauter Bienen horscht eh nix mehr. Und da hinten, oh Gott. Da wird's so grädlich. Also theoretisch, wenn ich da den Weg rundum ziehen möcht, dann muss ich mei Blut lossen. Weil drei hab ich mindestens grün. Das war der Plan. Und mein Wägerl, der viere Brot. Also muss ich das mindestens noch die Brot machen. Achte. Und nach achte kann ich's abstufen. Ja, aber ich kennt aus, oder? Oh Gott, ich glaub, das wird kein Spaß. Hey, ich sag's eh. Wird kein Spaß. Weil die dauernd auf die Schnauten haut. Okay, Mann. Grün is schon mal geworden. Das heißt, da hau ich schon mal die erste Reih runter. So, dann komm ich. Genau davon aus, gell? Pass auf. Der hat gleich mal angepasst. Da wird's steil, gell? Da viere und da viere. Hinten zu geht's wieder. Pass auf, wie schaut du aus? Auf dem Kärtchen. Ja gut, das wird ein bissel ebener, gell? Wobei, so eben is es gar nicht. Ja, Buam, paar Eckerl einhauen. Damit es natürlich ausschaut. Zefix. Vor lauter Gras un Rege, gell, kennt ich nimmer aus. Da sprichst wie en Bekiffter. Zefix, Leafy. Des fangt mer wenig auf, des Luder. Denn du musst wissen, wenn du Leafy als Freund hast, dann brauchst du keinen Feind mehr. Es war dir Feind genug. Pass auf, wo war des? War des des Bienchen? Du reißt zusammen, gell? Wenn du deinen Herrn Meister runnerhaust. Bum, bum, schaut des natürlich genug aus. Ja gut, da hinten wird's kreidlig, gell? Des seh ich da vorn. Denn wahrscheinlich müssen dann die Birken dran glauben. So, jetzt werd ich noch des grad durchhauen. Un dann werden mer pausieren. So, mein Prepper, der Hut. Vor lauter Bauerei. So, dann werd ich mal zwischendrin so e zarte Stufen reinhauen. Geht das so doppelt? Sonst schaut alles gleich aus. So, dann kriegst du noch, wart einmal. Wo rein kriegst du noch? Die gepflegte letzte Reihe. Da bei de Baum hab ich gehaut. Heit unverschämt, ha? Heit mag mich keiner. Kumpel gsagt hat, wir machen eine Pause. Dennis wird noch e bissel hinziehen. Und en Trick brauch ich auch noch. Und Chefin, was hast denn? Coffee Table? Geil. Ja, das mangelt am Platz. Kuhbeit. War nicht die Welt. Ah, den hab ich freigeschalten. Passt, oder? Aber bumm, ein Päuschen. Und dann so, beim nächsten Mal bauen wir dann die Disco aus und den Toploads. Bis dann und servus.